Hi, wir sind Resi und Tristan und mit unserem selbst ausgebauten Campervan reisen wir gerade durch die Türkei. Wir haben unser altes Leben hinter uns gelassen und leben seit einigen Monaten Vollzeit in unserem Van. In unseren Videos nehmen wir euch mit auf unsere ganz persönliche Reise durch dieses wunderschöne und gastfreundliche Land. Irgendwas zwischen Abenteuer und Vanlife-Alltag. Es regnet! Der Bus wird mal richtig schön sauber gemacht. Ich glaube, da hört es bald wieder auf hinterm Werk dann. Yay! Wir sind endlich wieder am Meer. Nice, oder? Yes. Hier sieht man schon Möwen überall. Das Meer hat auch eine geile Farbe. Ich habe mir das viel dunkler vorgestellt. Richtig schön. Nach 10 Tagen. Auf geht's nach Sinop. Ready? Ich habe richtig Bock jetzt auf Essen. Pide. Ja. Es gibt Pide. Wir haben was rausgesucht. Weil das Pide kommt ja hierher von der Schwarzmeerregion. Da haben wir jetzt richtig Lust, hatten wir noch gar nicht. Richtig schön grün hier. Schauen wir mal. Wir gehen nämlich gerade mal zum Hafen runter. Ui. Sieht ja toll aus hier. Wow. Wow, mit so einer Festung. Schön. Markt. Stade gibt's da. Oder gleich zuschlagen. Ist auf jeden Fall alles sehr, sehr schick. Und wir haben ja heute Sonntag. Viele Türken sind essen und auch sehr schick angezogen. Hier so ein bisschen Yachten, Schiffe. Alles mega schick. Ich bin nämlich auch schick unterwegs. Wir haben uns 2 Pide geholt für 1,50 insgesamt. Richtig gut. Wir gehen wahrscheinlich danach noch Manti essen. Das ist jetzt die Vorspeise. Einmal mit Käse, einmal mit Kartoffeln. Und? Ich hab die Käse ja so, ja, Geil. ich bin teigig, ich habe genau das richtige Ding. Ja, da freue ich mich jetzt. Das ist jetzt ein klassisches, einfaches Pide, ein billiges Pide und dann gibt es natürlich noch die in dieser klassischen Form, die ein bisschen oval ist und so gespitzt, die dann innen wie so Pizza aussieht, so belegt. So, hier gibt es einmal diese speziellen Mantis mit Walnuss und Joghurt. Und hier gibt es ja auch so Fische, so Sardellen. Und Trizzy hat sich hier mal Hering oder so, Makrele so eine Semmel geholt. Also wir haben ja auf jeden Fall den Big Boss. Oh, Alter, ich glaube, man checkt gar nicht, dass sie so riesig ist. das ist riesig, Mann. So, wir gehen jetzt hier mal shoppen. Und durch den süßen Laden gefunden. Und? 80 Cent. Wie viel? 80 Cent so. Hier gibt es jetzt noch ein Eis. Ein Pistazien-Notcher. Richtig lecker. Haben wir im Supermarkt noch ganz viel Snacks eingekauft. Im Gemüsemarkt und Klopapier. Und jetzt haben wir wieder alles. Hier seht ihr mal, wie hier alle stehen. Hier haben wir oft so kleine Mobile, die da irgendwo rumstehen und eigentlich ist so gefühlt der ganze Strand voller Camper. Ja, wir suchen jetzt gerade auch einen Platz hier. Es ist gar nicht so leicht. Also der Strand ist total schön, aber man hat halt immer diese Straße hier und das wird halt dementsprechend laut werden. Ja, sind wir uns gerade unschlüssig, wo wir hier stehen wollen. Und fahren jetzt einmal den kompletten Strand ab. Das ist krass, hier ist ein Supermarkt nach dem nächsten, ey. Und so Kioske überall.
Okay. Wir fahren jetzt doch noch ein Stück weiter, uns war es zu voll und suchen mal so einen Naturspot, wo man mehr Ruhe hat, weil wir morgen Videos schneiden wollen. Hier sieht man auch wieder ganz, ganz viele türkische Camper, weil wir haben ja wieder Sonntag und man fährt hier wirklich so komplett durchs Grüne. Also total anders wieder die Natur. So richtig grün. Das könnte jetzt auch irgendwie in Bayern sein, theoretisch hier die Straße. 4 Kilometer noch. Also Check-in. Ist so grün, ey. Ja. Damit hätte ich jetzt nicht gerechnet. Alter. Vorhin angekommen an einem super krassen wilden Strand. Hier haben wir jetzt gleich mal einen Sonnenuntergang. Der ist jetzt auch langsam wieder später, nämlich erst um 8:30. Aber es windet total, dass man eigentlich gar nicht richtig rausgehen kann. Ne? Da kann man nicht also rausgehen. die idyllischste Landschaft überhaupt, komplett alleine hier. Ich glaube, also es sieht ein bisschen aus wie Irland oder so England. Also ich habe mir das Schwarze Meer nicht so schön vorgestellt. Ja. Aber es windet jetzt 2 Tage richtig durch, ne? Ja, soll viel winden und natürlich es ist für den Bus nicht das Allerbeste, so nah an der Brandung vorne zu stehen mit dem Wind und so weiter. Sieht ihr jetzt nicht, aber auf der Windschutzscheibe sammelt sich schon so ein bisschen Salz und so weiter an. Das heißt aber für uns, in den nächsten Tagen geht es dann mal zum Autowaschen. Also ich würde noch ganz gerne umsetzen. Oh, okay. Ja gut. Darf hinter? Ja. Okay, dann machen wir das jetzt, bevor ich dann zu kochen anfange. Sollen wir noch den Sonnenuntergang abwarten? So, wir haben umgeparkt. Es gibt Salat. Pitas sind noch im Ofen. Und was gibt's noch? Türkischen Halloumi. Ja. Wir sind im kompletten Unwetter gelandet hier. Gewitter, Starkregen. Und es ist irgendwie 8 Uhr morgens. Aber wir müssen jetzt kurz von der Wiese drunter fahren, weil es hier noch weiterhin regnet. Also wir fahren vom Platz ab, bevor es noch nässer wird. Und da seht ihr so eine Ruine und so ein Roller daneben. Da kam da irgendwie noch jemand und hatte heute Nacht geschlafen. Das war ein bisschen creepy. Ja, die Ruine sieht auf jeden Fall total interessant aus mit diesen Rundbögen, aber irgendwie komisch die Tatsache, dass da dann jemand geschlafen hat. Ja. Mitten in der Nacht um 1 sind ja wirklich, schaut ihr mal die Straße an, also so ist der Weg hier. Nachts um 1 kam da auch noch irgendwann. Da kam dann noch ein Auto so und wir waren schon so, oh mein Gott, irgendwie fühlt man sich gerade so ein bisschen komisch. Ja, aber wir haben es geschafft, wir sind nicht abgehauen, wir haben uns der Angst gestellt. Aber jetzt müssen wir echt fahren, bevor der Regen krasser wird und man dann irgendwie feststeckt. Genau. Und wir fahren jetzt mal ein bisschen die Küste entlang. Oh, da haben wir es schon. Ich denke ja noch 0 fest oder sowas, aber Nee. Scheiße. Was sollen wir machen? Ich glaube, der andere Weg ist auch so. Ah, wir hätten vielleicht echt ein bisschen früher losfahren müssen. Ja.
gar nicht vor, nee. Aber es ist echt übel. Ja, super. So, jetzt müssen wir den Berg schaffen. Wünscht uns ganz viel Glück. Wir haben es geschafft. Hier ist die befestigte Straße. Schlag ein. Nice. Alle natürlich Kippe im Mund, ne? Hauptsache Kippe bei Regen im Mund. Hier kommt der nächste. Das Gefühl, die haben wir noch ein bisschen länger am Hals. Geht sich schon wieder mitten auf die Straße. Ein gutes Leben wünschen wir dir noch halbwegs. Oh, hat noch gleich hier. Guten Morgen! Wir sind jetzt hier gerade am Schwarzen Meer noch unterwegs. In einem kleinen Städtchen haben wir hier an der Hafenmauer geschlafen. Eigentlich ziemlich ruhig. Gestern Abend war noch mal ganz kurz hier irgendwie Party-Action, aber echt nur so 20 Minuten irgendwie im Automucke. Und für uns geht es jetzt weiter. Wir haben uns ein Strändchen rausgesucht. Da wollen wir gerne mal einen Tag bis 2 Tage bleiben und unser neues Video fertig machen. Das sind jetzt ungefähr so eine Dreiviertelstunde Fahrt. Es ist ja hier extremst bergig. Also für 30 Kilometer braucht man dann gerne mal eine Dreiviertelstunde. Genau, da geht es jetzt los und ja, schauen wir mal, wie der Strand wird. Ich hoffe doch gut. Die letzten Tage war es ja regnerisch und sehr viel Strecke machen. Hier haben wir natürlich wieder Kollegas. Die waren heute schon ein bisschen aufdringlich hier, die Hunde. Die wollten dann gleich im Bus rein. Jetzt müssen wir aber weg. Psst. Geht mal weg, Maus. Geh weg. Geh weg. Geh weg. Ja, feine. Tschüssi. Tschüssi. Scheihütchen hier. Hier sieht man schon, hier ist überall Holz. Also die Leute leben hier echt so vom Holzbau, Export. Aber auch ganz viele so Haselnüsse und so weiter werden hier angebaut. Ah, es sieht voll schön aus vom Strand hier. Der war doch so nett, ne? Und so geht es hier einfach komplett die Küste entlang. Man sieht eigentlich nur Bäume.
gerade so die nächste Kurve, aber wenn jemand kommt, ein Lastwagen oder so, dann wird es schon schwierig. Hier haben wir mal wieder einen Brunnen gefunden, wollen Wasser auffüllen, aber hier kommt immer so wenig, dass wir eigentlich den Tank gar nicht mehr komplett auffüllen. Ne? Immer nur so für 1-2 Tage. Ja. Das ist leider nicht so viel Druck. Nee. Hier haben wir gerade deutsche Camper-Kollegen. Kurz gequatscht. Die machen für Park4Night so Einträge und Bilder von den Wasserstellen. Ja, und jetzt warten wir hier so, bis das Wasser dann hoffentlich mal irgendwann eingefüllt wird. Tschüssi! Ja, ordentlichen Anhänger da dabei. So, wir sind mittlerweile auf Platzanfahrt. Hier gibt es einen betonierten Weg bis zum Strand runter. Sieht aber eigentlich okay aus da vom Weg, ne? So stehen wir jetzt hier. Eigentlich schon voll passabel. Komplett alleine in der Bucht. Jetzt zum ersten Mal das Meer tasten. Waren ja noch gar nicht hier im Meer. Na? Kalt? Noch kälter würde ich sagen als Frittenmehl. Okay. Das ist Eis. Schau auch mal. Wir sind ja jetzt hier an diesem chilligen Beach angekommen und ich zeige ihn euch gleich. Gibt es jetzt Essen? Wir haben das gestern einfach, das Essen von gestern noch mal warm gemacht. Was ist mit dem Pilz? Den Salzpilz. Schau mal, was ich hier habe. Hier ist nämlich unser schöner Salzstreuer. Hier ist der Strand. Eigentlich ziemlich schön. Aber der einzige Nachteil ist, ihr seht da oben ist die Sonne. Und die wird sich schon ziemlich schnell hier verabschieden. Das ist erst 3:30. Und es ist erst 3:30, das heißt, es wird hier wahrscheinlich relativ schnell dann auch ja, mehr oder weniger kühl. Wir schauen mal, wie es uns hier tagt und ob wir morgen auch noch bleiben. Genau. Deswegen würden wir mal sagen, guten Appetit. Die Resi ist schon am Essen. Das ist mal ein von mir gekochtes Essen, was es hier mal gibt. Rarität hier. Ja, jetzt hör auf. Nee, ich koche ja frei. Resi will ja immer sehr gerne kochen. Sie Und reißt, so geil. reißt sich schon immer fast darum. Also Ich finde so geil im Bus zu kochen. Macht mir so viel Spaß. Shit. Geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Trinken Sie dahinter oder so? Zeig mal. Die Schuhe. Hier. Oh mein Gott, die ist ja so groß. Yay. Geschafft. Geschafft. Schaut mal Leute, wir haben dem jungen Mann diese Früchte geschenkt bekommen. Die werden wir jetzt gleich mal probieren. Schauen, was es ist. Und der haut jetzt auch ein schick Wagen. Die kriegen auch noch was. Wir haben mehr bekommen. Was ist das? Was sind das für Dinge? Es schmeckt ein bisschen wie so Pflaumen, aber die noch nicht reif sind. Ein bisschen bitter. Ja, aber so hatten wir doch eine so einmal gekauft. Die sind so, glaube ich. Isst man hier irgendwie so. Vielleicht ist das was Besonderes. Ja. Heute ist es soweit, es gibt das erste Feuer. Wir haben uns ja echt lange irgendwie es nicht geschafft oder irgendwie Schiss gehabt wegen Griechenland und so weiter.
haben wir es nicht gemacht, weil es da ja so krass verboten ist. Und jetzt haben wir es in der Türkei. Ich wünsche es mir ja schon so lange. Wir haben ja noch Feuerholz von Resis Eltern mitgenommen aus dem Wald und haben jetzt hier fast 9000 Kilometer rumgefahren und jetzt heute wird es mal ein bisschen verheizt. So viele Restbestände haben wir noch. Genau, und da gibt es jetzt heute mal ein kleines Feuer bei uns. Die Sonne geht auch gleich unter oder ist sogar schon untergegangen. Resi kommt auch mal vorbeigeschneit. Oh, meine Füße sind so eingeschlafen. Feuer. Feuer. Der Muisin meldet sich zu Wort. Guten Morgen. Wir haben ungefähr schon 10:30 Uhr. Ich hatte gerade meine Videoschicht. Ich war nämlich schon um 6:30 Uhr wach heute. Ich wache ja immer so früh auf, gerade Tag für Tag, eine halbe Stunde früher. Ich habe jetzt mal 3 Stunden am Video geschnitten, ist fast fertig. Tracy macht noch die Voice-Over. Die hatte schon einen Drohnenflug gerade eben. Und jetzt heißt für mich Auszeit. Bin ein bisschen am Meer und wollte mal reingehen. Echt schön hier. Gut geschlafen an sich. Halt nicht mega lang, aber gut. Und dann gucken wir mal. Dann muss das Video noch rendern. Und ich glaube, dass wir heute tatsächlich doch weiterfahren, weil die Sonne um 16 Uhr fast schon weg war. Und woanders hat man die halt einfach noch bis um 8, halb 9. Und wir haben ja eh neue Pläne, da erzählen wir euch dann davon. Von daher, kleiner kurzer Beach-Tag. Und noch eine Sache, die Nachbarn haben hier heute Delfine gesehen. Und ich hoffe, ich sehe jetzt auch welche. Der war nämlich mega nah hier. Also der war eigentlich direkt hier. Dann kam ein Fischerboot, dann sind die wieder abgehauen. Aber ich werde mich jetzt auf die Lauer legen. Genau, vielleicht schaffen wir es für euch auch einen zu filmen. Schön, schön, schön. Läuft warm für den Berg und wir verabschieden uns mal noch von den Nachbarn. Abfahrt ist angesagt. Wir sind fertig hier mit dem Spot. Es geht weiter. Die Sonne ist hier leider super früh weg gewesen. Um 17:30 Uhr war die Sonne hier weg. Hat uns nicht so getaugt, deswegen geht es jetzt weiter und bis gleich. Tschüss. Ciao, ciao. Noch einen kleinen Zwischenstopp gemacht. Hier ist nämlich so eine Aussichtsplattform. Jetzt wollten wir noch mal ganz kurz spechten, ob der Strand zu sehen ist. Nee, leider nicht. Aber so sieht es hier auf jeden Fall aus. Da unten drin ist dieses kleine Strändchen, wo wir jetzt waren. Und ihr seht, das ist sehr, sehr bergig. Geht wohl genauso weiter. Und hier ist diese Bank. Hier ist ein schöner Maulbeerbaum. Schauen wir mal, ob wir mal eine Maulbeere. Ich habe leider gar keine Ahnung, ab wann Maulbeeren essbar sind. Alter. Schmeckt aber geil.
Werde ich gleich mal der Resi eine geben, die probieren mag. Willst du probieren? Ja. Maulbeere. Oh, geil. Geil, oder? Boah, die sind Hammer. Ja, ich habe jetzt einfach mal eingegeben, weil für uns geht es ja weiter. Noch einen Nicht. coolen Zwischenstopp uns noch ausgedacht. Den werdet ihr aber noch im Verlauf der nächsten Zeit sehen. Ich habe euch jetzt hier mal einen kleinen Teaser gemacht. Wir brauchen noch 1001 Kilometer von hier, wo wir sind, dahin. Endlich wieder auf einer größeren Straße. Welcome to Siede. Sieht geil aus, Mann. Ein bisschen so habe ich mir Rio de Janeiro so vorgestellt. Rio de Janeiro. Mit der Bus hier ordentlich runtergebolzt. Bei dem Laden würde ich gern hingucken. Magst du mal halten? Ich will einmal nur schauen, was da gibt. Aber da Kinderhosen. Also Tücher. So, die Resi hat hier ihren ersten Cheesecake. Okay. Scheint zu schmecken. Ich werde es auch mal probieren. Ein bisschen mehr. Ich möchte nicht alleine essen. Boah, der schmeckt richtig gut. Köstlich und natürlich. So, wir sind eigentlich nur 5 Minuten weitergefahren, weil da ist eigentlich ein echt schöner Stadtstrand. Haben uns jetzt hier mal so gemütlich hingestellt. So ein bisschen Baustellen-Vibe, aber niemand da. Und echt ein schöner Strand, so offen einfach mal. Es war ja alles immer so eng. Genau. Und jetzt koche ich gleich Kartoffelgratin mit Salat. Wir haben nämlich noch eingekauft. Und dann chillen wir ab und laden das neue Video heute Abend hoch. Oder morgen, aber heute müssen wir noch Upload und Beschreibung machen. Genau. Hausfrau Risi ist wieder am Start. Es gibt Kartoffelgratin. Ich habe schon die Kartoffeln vorgekocht. Leckeren Salat dazu. Und dann ab in den Ofen. Tracy chillt hier ab, war gerade im Meer. Ja, eigentlich echt schön hier. Kartoffelgratin ist fast fertig. Ich brate immer die Zwiebeln an in Butter. Und wir haben viel zu viel Kartoffeln gemacht. Die sind ja so riesig hier in der Türkei. Und jetzt kommt noch ein bisschen Käse drauf. So wird hier abgechillt bei uns. Unser YouTube-Video, unser neues, geht online. Hey. Stauberglück oder Unglück. Mal gucken. Lecker. Sind die schon gut durch? Schon, oder? Guten Appetit! Ja, guten. Guten. Heute ist mal so ein schöner Abend, dass man Karten spielen kann draußen. Und die Sonne hier schön untergeht. In echt irgendwie viel schöner nochmal. Das kriegt man einfach nicht so gut eingefangen. Die ist so richtig schön rot und auch groß. Wir verabschieden uns mal für heute Abend und sagen gute Nacht und
hoffen, Gülle Gülle, wir schlafen heute mal entspannt und es kommen keine Techno-Light heute Nacht. Ja, und morgen haben wir einen großen Fahrtag, wird wahrscheinlich unspektakulär, wobei wir halten in einer echt schönen Küstenstadt noch und dann fahren wir auf die Autobahn. Nee. Ja, dann nehmen wir euch auf jeden Fall mit. Geheimnis. Und im nächsten Video, es geht weiter. Wir nehmen euch mit in eine wunderschöne Stadt an der Schwarzmeerküste, bevor wir dann erstmal ordentlich Strecke machen. Es geht über Stock und Stein quer durchs Land. Wohin genau, bleibt nochmal unser Geheimnis. Nur so viel, wir schlagen eine ganz neue Route ein. Also bleibt gespannt und bleibt dabei. Wir freuen uns auf euch.